Ein Song, der ist inspiriert gewesen durch den ganz eigenartig, es ist durch einen Werbespot, glaube ich, ich weiß nicht mal mehr, für was es war, aber wo man die Welt von außen hat gesehen, aus dem Weltraum, und dann ist man immer wie näher gekommen, am Schluss ist man irgendwie Step by Step in einer Badi gewesen, im Sommer, und da sind zwei nebeneinander gelegen. Auf dem Bild siehst du eine Stadt, in der Stadt gibt's eine Straße, in der Straße steht ein Haus. Aber mir hat der Zoom so wahnsinnig gut gefallen und auf diesem Bild siehst du eine Stadt, in der Stadt ist eine Straße, in der Straße steht ein Haus, in diesem Haus ist ein Bett, in diesem Bett liegt eine Frau, in der Frau ist ein Kind, in diesem Kind ist auch ein Teil von dir und dann wird es ja subatomar. Und das hat mir wahnsinnig gefallen und es war etwas gewesen, was mich stark dann dorthin hat inspiriert, wo meine Frau mit dem Max ist schwanger war, ist mir das Wegfahren und Tourneeleben ist mir wahnsinnig schwer gefallen. Ich hatte das Gefühl, es ist falsch, ich wollte bei ihr sein. Und ich natürlich, je näher das Geburt ist gekommen, desto mehr hatte ich natürlich den Bammel gehabt. Es sei dann plötzlich irgendwie so weit weg, dass es dann kneben würde und so. Ist zum Glück alles zusammen auch nicht so gewesen. Aber der Song handelt eigentlich von dem, ich bin da in einem eigenartigen Rhythmus, man von Ort zu Ort gehen und ich habe das Gefühl, ich wäre an einem anderen Ort wäre ich eigentlich die wichtigere Person und es wäre wichtiger, dass ich dort wäre. So, in diesem Ecken findet der Song statt.